Willkommen bei den Simplify Komplizen. Wir sind jetzt Gast beim Fredi Spieler von der Werkstatt Vordermann. Fredi, wie ist es dazu gekommen, zu dieser Werkstatt? Ja, prinzipiell haben wir, wo die Kinder auf die Welt gekommen sind, also das Erste, habe ich angefangen zu reduzieren im Job, weil wir uns die Betreuung aufgeteilt haben. Und dann habe ich zuerst auf 80% reduziert, später auf 50% und irgendwann haben wir dann gemerkt, dass das schwierig wird, um noch mehr zu reduzieren, und haben uns dann entschieden, dass wir das so lösen, dass ich quasi selbstständig etwas mache. Und so haben wir die Kinderbetreuung können immer noch aufteilen und meine Frau ist jetzt haupterwerbstätig quasi. Genau. Bei der Werkstatt Vordermann, was treibt dich da an? Ja, grundsätzlich ist es der Inhalt, also die Fehlersuche, die Sachen auf Defekt suchen und eine Lösung finden. Das ist eigentlich das Spannende. Und das andere ist schon auch, dass man auch Sachen retten kann, die sonst würden im Müll landen. Genau. Was bietest du alles an? Im Prinzip alle mechanischen Defekte. Also alles, was mechanisch kaputt ist, von Kinderwagen, Velos, Kleingeräte wie Mixer, Kaffeemaschinen, alles. Da tust du alles reparieren? Genau. Dann machst du auch noch Bauten für den Garten? Ja, was ich mache, sind so Kleinbauten, Gartenhäuschen und so Gartenmöbelsachen. Genau, meistens Stahl oder Holz. Das tust du meistens vor Ort verarbeiten? Genau, ja. Hat es mal etwas gegeben, was du gepflegt hast, wo jemand eine spezielle, eine emotionale Bindung dazu gehabt hat? Ja, da gibt's eigentlich noch viel. Vor allem dann bei so Spielzeugen, wo sich eigentlich nicht lohnt zum Reparieren und gleich will man es gleich behalten. Aber auch zum Beispiel bei Rollkoffer, wo jemand findet, da war jetzt ein super Koffer gewesen, den, ja, den wir jetzt das Rädchen nochmal ersetzen. Dass man den Reisebegleiter von bisher auch wieder mitnehmen kann. Genau. Ja. Gut. Fredi Spieler, danke vielmals. Ja, bitteschön.